Es gibt eine Strategie im Competitive Pokémon, welche komplett anders funktioniert als jede andere. Eine Strategie, mit der Gewinnen so schwer ist wie mit keiner anderen. Die Rede ist von Perish Trap. Ich bleibe hier jetzt mal bei dem englischen Begriff, weil Abgesangsfalle sich, glaube ich, ein bisschen komisch anhören wird. Diese Strategie ist unter den besten Spielern der Welt nicht gerade beliebt, eben weil sie fundamental anders funktioniert. Im Normalfall hast du ein Team, das auf zwei Aspekte anspielt. Du willst zum einen irgendeine Form von Speed Control, um schneller zu sein als dein Gegner und dir damit einen Vorteil zu verschaffen. Und du hast Pokémon, die ihre Stats boosten können oder allgemein sehr stark sind, um andere Pokémon leichter zu besiegen. Das ist aber natürlich nur die Spitze vom Eisberg, denn hier gibt es sehr viele verschiedene Wege mit unterschiedlichen Pokémon, Items, Attacken und Fähigkeiten, aus denen man wählen kann, wodurch sich etliche Strategien bilden lassen. Aber runtergebrochen will dein Team schneller mehr Schaden machen als dein Gegner. Perish Trap hingegen zielt nicht darauf ab, Schaden zu machen, sondern zu überleben. Der Name der Strategie zeigt schon die beiden Komponenten, mit der sie funktioniert. Mit Perish ist die Attacke Perish Song gemeint oder auf Deutsch Abgesang. Sobald ein Pokémon die Attacke Abgesang einsetzt, bekommt jedes Pokémon auf dem Feld einen Counter, der am Ende jeder Runde eine Zahl runterzählt und bei 3 anfängt. Sobald diese Zahl auf 0 kommt, geht das Pokémon K.O. Aber wenn jedes Jutsu in Naruto seine Schwäche hat, dann auch jede Attacke in Pokémon. Und in unserem Fall ist es die Existenz von der Wechselmechanik. Um nämlich dem Abgesangscounter zu entgehen, muss ein Pokémon nur ausgewechselt werden. Hier kommt aber die zweite Komponente der Strategie ins Spiel, die Fähigkeit Wegsperre. Wegsperre verhindert, dass dein Gegner seine Pokémon auswechseln kann, solange das Pokémon mit der Fähigkeit auf dem Feld ist. Das klingt ziemlich stark, hat aber auch viele Counterplays. Angefangen damit, dass Geist-Pokémon immer flüchten bzw. aus dem Kampf genommen werden können. Das bedeutet, Geist-Pokémon sind von Grund auf immun gegen Wegsperre und können nach einem Abgesang einfach wechseln. Der zweite Punkt ist, dass Attacken, die dich wechseln lassen, auch funktionieren. Also sprich sowas wie Abgangstirade, Kehrtwende oder Voltwechsel. Der letzte Punkt ist, dass Abgesang keinen Schaden macht, außer der Counter ist bei 0. Daher bewirkt die Strategie nichts, wenn man es nicht schafft, das Pokémon mit Wegsperre zu beschützen. Kurz gesagt, die Konter sind auf jeden Fall gegeben. Gerade in einem Format, wo viele Pokémon gespielt werden, die eben Wegsperre umgehen können. Aber trotz allem hat Perish Trap über die Jahre mehrere große Titel gewonnen. Unter anderem auch in dem Regelwerk, in dem wir uns aktuell wieder befinden. Auf der Toronto Regionalmeisterschaft hat Wolfklick mit diesem Team hier gewonnen. Witzigerweise ist er auch der einzige Spieler, der jemals ein offizielles Turnier mit der Strategie gewonnen hat und das gleich mehrfach. Für mich bedeutet das, dass wenn man gut genug spielt, viel erreichen kann. Wolf hat auf seinem YouTube-Kanal ein komplettes 4,5 Stunden Video zu dem Team und dem Run in Toronto hochgeladen. Und das Team hat mir so sehr gefallen, dass ich mich entschieden habe, es zu testen und auf einem Turnier zu spielen. Die ersten Turniere in der neuen Saison werden wieder in dem Regelwerk gespielt und wie es der Zufall so will, ist das erste offizielle Turnier in Frankfurt. Und da das nicht allzu weit von mir zu Hause entfernt ist, habe ich mich mit dem Team von Wolf angemeldet. Ich zeige euch jetzt das Wichtigste, was ihr zu dem Team wissen müsst, aber wenn ihr noch mehr Details sehen wollt, schaut euch einfach das Video von ihm an. Allgemein kam in meinem Video schon vieles vor, was er ursprünglich in seinem Video angesprochen hat, also nicht, dass ihr jetzt denkt, ich will das in irgendeiner Art klauen oder so. Also fangen wir an mit dem wichtigsten Pokémon in dem Team. Quaxo. Da jedes Pokémon nur 4 Attacken lernen kann, starten wir mit den wichtigsten 2. Abgesang und Schutzschild. Abgesang muss natürlich dabei sein, weil das Team sonst keinen Sinn machen würde. Schutzschild hat zudem jedes einzelne Pokémon im Team, da man oft einfach nur überleben muss, um den Abgesangscounter auf 0 zu bekommen. Die dritte Attacke ist gleichzeitig die einzige, mit der Quaxo direkten Schaden machen kann. Meteorologe. Die Attacke ist vom Typ Normal mit einer Basisstärke von 50. Aber sie hat die Eigenschaft, den Typ zu wechseln und die Stärke zu verdoppeln, wenn ein Wettereffekt aktiv ist. So wird die Attacke im Regen zu einer 100er Wasserattacke. Das passt auch sehr gut zu Quaxo, weil es durch die Fähigkeit Niesel den Regen rausbekommt, sobald man es einwechselt. Und die letzte Attacke ist Zugabe. Dadurch kann man einen Gegner zwingen, für mehrere Runden eine Attacke einzusetzen, die ihm nichts bringt. Gepaart mit Wegsperre kann dadurch oftmals eine 2 gegen 1 Situation auf dem Feld entstehen. Als Item hat Quaxo Überreste, um jeden Zug etwas Leben zu regenerieren. Schauen wir aber jetzt auf die Stats. Maximale KP ist selbsterklärend, weil es ein sehr defensives Team ist und das viel überleben möchte. Ein Statpunkt in Spezialangriff macht nichts Außergewöhnliches, aber man hat die Möglichkeit, nur Saluna zu one-shotten, wenn es nicht defensiv ist und es nicht Terra kristallisiert hat. Die Defensivwerte führen dazu, dass man zweimal einen Nahkampf von einem Sneebot überlebt,
wenn es durch Bedroher geschwächt wurde und man sich etwas durch Überreste geheilt hat. Durch den Spezialverteidigungswert kann man einen Stromstrahl von Briduralon überleben, je nachdem wie offensiv der Gegner es spielt. Der Initiative-Wert führt dazu, dass man schneller ist als Ursaluna, wenn es kein Wesen hat, das die Initiative verstärkt. Außerdem ist man schneller als manch andere Pokémon, die man mit Zugabe dann überraschen kann. Und zu guter Letzt fehlt nur noch sein Terra-Typ und hier ist Pflanze die beste Option. Man resistiert dadurch 2 Schwächen, die Wasser-Pokémon haben und ist immun gegen Attacken wie Pilzspore, Schlafpuder und Wutpulver. Pflanze ist außerdem gut, weil man jetzt zwar eine Feuerschwäche hat, aber Quaxo den Regen aktiviert und Feuerattacken wieder schwächen kann. Das zweite Pokémon ist genauso wichtig für das Team, Morbites. Und genau wie bei Quaxo sind auch hier 2 Attacken besonders wichtig. Zum einen Schutzschild, weil wie bereits vorhin erwähnt, hat jedes einzelne Pokémon im Team das. Und Mogelhieb. Das ist eine sehr gute Attacke, gerade in so einem Team. Wenn das Pokémon den ersten Zug auf dem Feld ist, kann man Mogelhieb einsetzen und durch eine erhöhte Priorität den Gegner zuerst treffen und ihn zurückschrecken lassen. Das heißt, man hindert ein Pokémon für eine Runde daran, etwas zu tun. Was natürlich gerade dann stark ist, wenn Morbites im selben Zug eingewechselt wird, wie Abgesang aktiviert wird. Mal als Beispiel, ich starte mit Quaxo und Hutsasa. Dann kann ich Abgesang starten und gleichzeitig Hutsasa auswechseln, um Morbites reinzubringen. Jetzt kann ich ein Pokémon mit Mogelhieb treffen und nach dem Zug ist der Abgesangscounter bei 2. Dann gehe ich mit beiden Pokémon auf Schutzschild, wodurch der Counter auf 1 geht. Im nächsten Zug kann ich auswechseln, aber der Gegner nicht, wodurch meine Pokémon überleben und ich im Optimalfall 2 KOs bekomme. Als dritte Attacke braucht man wieder etwas Schaden. Hier ist die beste Attacke, die Morbites lernen kann, Psychokinese. Und zu guter Letzt verwenden wir Bizarro-Raum. Bizarro-Raum bewirkt, dass für 5 Runden langsame Pokémon vor schnellen angreifen. Das ist eine sehr gute Antwort gegen Teams, die viel mit Sachen arbeiten, wie zum Beispiel Rückenwind oder der Fähigkeit Entlastung. Es gibt natürlich noch etliche andere Beispiele, aber ihr versteht den Punkt, hoffe ich. Das sind die 4 Attacken, was bedeutet, dass wir noch ein Item brauchen. Morbites profitiert am meisten von der Zitrusbeere, welche Pokémon heilt, sobald es auf 50% seiner Leben fällt. Kommen wir jetzt aber zu den Stats. Maximale KP ist wieder selbsterklärend. Der Verteidigungswert bewirkt, dass Morbites vor allem 2 Dinge überleben kann. Eine sehr effektive Zornesfaust von Epitaph, welche einmal gestackt wurde, und einen Kniefallspalter von Gladiimperio ohne irgendeinen Boost. Alles andere geht in die Spezialverteidigung für das Monetigo-Matchup. Durch die Stats kann Morbites einen Spukball von Monetigo überleben, sogar wenn es Walbrille oder Lehmorb hat. Außerdem hat es eine gute Chance, 2-mal Goldrausch von einem Walbrillen Terrastahl Monetigo zu überleben. Dadurch hat es aber allgemein sehr viel Spezialverteidigung, um Attacken wie Lehmorb Blutmond oder Briduradons Stromstrahl zu tanken. Als einzig interessanten Punkt gibt es jetzt noch den Initiative-Wert. Hier hat man sich nämlich dazu entschieden, sein Morbites so langsam wie möglich zu machen. Das hat mehrere Vorteile. Zum einen ist man natürlich nach dem Einsetzen von Bizarro-Raum schneller als die meisten Pokémon. Hierbei sollte man vor allem auf Fuegro schauen. Auf den ersten Blick sieht man, dass Morbites eine höhere Basisinitiative hat als Fuegro. Aber da die meisten Spieler ihr Fuegro etwas in Initiative trainieren und wir uns das nicht erlauben können, kann man sich so quasi sicher sein, dass man langsamer ist als der Gegner, wodurch man nicht jedes Mal aufs Neue überlegen muss. Außerdem gibt es noch eine wichtige Mechanik in Bezug auf Abgesang. Sollte die Situation kommen, dass alle übrigen Pokémon von beiden Spielern gleichzeitig an Abgesang K.O. gehen, wissen viele nicht, wer gewinnt. Das wird aber anhand der Initiative festgemacht. Pokémon gehen hierbei so K.O., wie sie auch nacheinander angreifen würden. Das heißt, wenn dein Pokémon schneller ist, greift es zuerst an, aber stirbt auch zuerst bei Abgesang. Dadurch, dass Morbites also absichtlich langsam ist, kann das einem das Spiel gewinnen. So, jetzt fehlt nur noch der Terra-Typ. Und hier macht natürlich Unlicht am meisten Sinn. Zum einen verwandeln wir unsere Schwächen gegen Geist und Unlicht in Resistenzen. Und zum anderen sind Pokémon vom Typ Unlicht immun gegen gegnerische Attacken mit der Fähigkeit Strolch. Also sowas wie Verhöhner von Kramux oder ähnliches. So, genug von Morbites, kommen wir jetzt zu Hutsasa. Die Attacken sind erstmal so, wie man es kennt. Schutzschild muss ich nicht nochmal erklären, hoffe ich. Dann haben wir Wutpulver, womit man gegnerische Attacken umlenken kann. Pilzspore, was Gegner einschlafen lässt, und Pollenknödel, was entweder Schaden macht oder einen Teampartner heilen kann. Das Item ist aber nicht so normal. Das ist wahrscheinlich auch noch sehr untertrieben, weil eigentlich niemand das Item spielt. Es geht um Fluchtknopf. Grundsätzlich ist es auch leicht zu verstehen. Sobald ein Pokémon mit Fluchtknopf getroffen wird,
muss man es auswechseln. Das heißt, der Gegner kann es loswerden, bevor es den Zug überhaupt was machen kann. Und das sieht erstmal nicht gut aus, macht aber in dem Team sehr viel Sinn. Zum einen hat Hutsasa die Fähigkeit Belebekraft. Belebekraft heilt das Pokémon um 1/3 der maximalen KP, sobald es ausgewechselt wird. Das heißt, man kann zum Beispiel mit Hutsasa auf Wutpulver gehen, somit eine starke Attacke abfangen, wird danach ausgewechselt und dabei geheilt. So, jetzt aber genug davon, kommen wir zu den Stats. Hutsasa hat genug KP, um einen Wagemut von Epitaph zu überleben und genug Verteidigung für eine Zornesfaust nach 4 Stacks. Der Rest geht in Spezialverteidigung, während der Initiative-Wert wieder auf dem kompletten Minimum ist. Der Terra-Typ ist Fee, um Drachenattacken zu immunisieren, gegen die man sonst keine wirkliche Antwort hätte. Als nächstes kommen wir zu Fuegro. Das ist ja sowieso schon ein unfassbar gutes Support-Pokémon, was auch dementsprechend oft gespielt wird. Und gerade in so einem Team ist es sehr, sehr gut. Zum Teil liegt das an der Fähigkeit Bedroher, welche den Angriffswert von beiden Pokémon senkt, sobald man es einwechselt. Dazu hat Fuegro eine sehr gute Auswahl an Attacken. Starten wir offensichtlich mit Schutzschild und machen genauso offensichtlich mit Mogelhieb weiter. Das ist ein Pokémon, welches man in einem Match oft einwechselt und wieder auswechseln möchte, um sowohl Bedroher öfter zu aktivieren und Mogelhieb mehrmals einsetzen zu können. Und genau deswegen kommt als nächstes Abgangstirade, womit man beide Angriffswerte von dem Pokémon senkt und dabei das Pokémon auswechselt. Und zum Schluss geben wir ihm Abschlag, um etwas Schaden zu machen und die Items von Gegnern wegzuschlagen. So, und dann kommen wir zu seinen Stats. Standardgemäß geben wir ihm maximale KP, um ihn tanky zu machen. Als nächstes haben wir den Initiative-Wert. Und eigentlich wollen Pokémon wie Fuegro immer etwas Initiative haben, damit Mogelhieb konstant funktioniert, indem es schneller ist als andere Pokémon mit Mogelhieb. Aber wir machen das gleiche wie mit Morbites und Hutsasa und bringen unser Fuegro auf den minimalsten Wert. Zum einen haben wir damit, wie vorher schon angesprochen, den Vorteil bei Abgesang. Und wir haben durch diesen Initiative-Wert eine gute Synergie mit Morbites. Morbites ist naturell schneller als Fuegro, was uns im Bizarro-Raum zugutekommt. So können wir mit Fuegro als erstes auf Abschlag gehen, um Items wie eine Beere oder Offensivweste wegzuschlagen und das dann mit Psychokinese auszunutzen. So, und dann haben wir die kompletten restlichen Stats für unsere Verteidigung und gehen stark auf die Spezialverteidigung. So haben wir eine gute Chance, um sowohl Erdkräfte als auch Terra Normal Blutmond mit Lebenorb zu überleben. Dann geben wir ihm noch die Schutzbrille, um Sachen wie Pilzspore zu immunisieren und den Terra-Typ Geist für Kampfattacken und Mogelhieb vom Gegner. Und damit steht auch der defensive Abgesangsmodus von unserem Team. Aber wir brauchen auf jeden Fall noch die Offensive. Vor allem wegen einem Pokémon, welches diese Strategie komplett kontert. Monetigo. Monetigo ist im aktuellen Format eins der meistgespielten Pokémon. Und das auch zu Recht. Das ist ein Geist-Stahl-Pokémon, was dadurch von vornherein immun gegen Wegsperre und Mogelhieb ist. Seine Fähigkeit macht das Ganze aber erst so richtig schlimm. Goldkörper bewirkt, dass Monetigo immun gegen jede Art von Statusattacken ist. Darunter fällt Abgesang, Pilzspore und Abgangstirade, um einfach mal ein paar Beispiele zu nennen. Dieses Pokémon allein ist ein kompletter Albtraum für unser Team. Das heißt, die nächsten 2 Pokémon im Team müssen Monetigo besiegen können. Also starten wir mit Setraking. Setraking hat die Fähigkeit Wassertempo, wodurch es doppelt so schnell im Regen wird. Das ist offensichtlich stark in Kombination mit Quaxo und dem ohnehin schon respektablen Initiativewert von Setraking. Bei den Attacken starten wir wie immer mit Schutzschild. Als nächstes benutzen wir Dracometeor als stärkste Drachenattacke, auch wenn es nicht optimal ist wegen der Genauigkeit. Zusätzlich noch Lehmbrühe, um beide Gegner mit einer starken Wasserattacke treffen zu können und die Chance zu haben, die Genauigkeit vom Gegner zu senken. Diese beiden Attacken haben keine 100%ige Trefferwahrscheinlichkeit und sind oftmals nicht sicher zu benutzen. Das heißt, als letztes benutzen wir noch Meteorologe wie bei Quaxo. Die Stats wiederum sind relativ simpel, und zwar wird einfach der Spezialangriff und die Initiative gemaxt. Und mit dem zusätzlichen Lebenorb und Terrastella macht das Ding einen immensen Schaden. So Kills mit Meteorologen, Monetigo, Ursaluna oder Famibs ohne Terra. Und mit Terrastella reicht es für einen Dragoran, Ursaluna, das auch geterrat ist, ein Max KP Epitaph oder ein paar Punkte mit Dracometeor. Und da es mit Wassertempo sowieso schneller ist als alles, was keinen Speedboost hat, ist es sehr gefährlich. Und damit kommen wir zum letzten Pokémon im Team, Briduradon. Briduradon wird oft in Regenteams gespielt, wegen seiner Signaturattacke Stromstrahl. Normalerweise lädt sich die Attacke in einer Runde auf, bekommt einen Spezialangriffsboost und greift in der nächsten Runde an. Im Regen wiederum wird der Zug zum Aufladen geskippt, wie auch bei Solarstrahl in der Sonne.
Normalerweise spielt man es aber mit der Fähigkeit Zähigkeit und dem Item Offensivweste, womit man ein sehr starkes Pokémon offensiv und defensiv hat. Wir spielen aber die Fähigkeit Robustheit und dem Item Energiekraut. Robustheit macht, dass Bridoradon immer eine Attacke mit einem KP überlebt, wenn es auf vollem Leben war. Und das Item gibt einmal den Aufladungszug von Stromstrahl, wenn der Regen nicht aktiv sein sollte. Zusätzlich geben wir ihm als Attacke noch Schutzschild, Drachenpuls und Lichtkanone. Wenn wir Bridoradon mit so einem Set spielen, macht es keinen Sinn, es defensiv zu trainieren. Das heißt, wir maximieren die Initiative und Spezialangriff. So ist Bridoradon immer genau 1 Punkt schneller als Monetigo und kann es mit Terra Elektro Stromstrahl one-hitten, wenn der Gegner keinen defensiven Terra-Typ hat. Außerdem ist es so schneller als Salmagnis, wenn der Regen nicht aktiv ist und es keinen Wahlschall hat. So, und damit steht das Team. Und ich sag's kurz nochmal, für weitere Infos einfach das Video von Wolfie anschauen. Also, jetzt gilt es aber, ich bin in Frankfurt angekommen und bin bereit. Das Turnier findet an 2 Tagen statt. Am ersten Tag spielt man 8 Spiele immer gegen Gegner, die gleich viele Siege haben wie man selbst. Dazu ist jede Runde ein Best of 3. Um sich dann für Tag 2 zu qualifizieren, muss man aus diesen 8 Runden mindestens 6 gewinnen. Und genau das ist mein Ziel für das Turnier. So, damit kommen wir zum spannenden Teil, die Frankfurt Regionalmeisterschaft. Das erste Match geht los und ich sehe das Team von meinem Gegner. Monetigo mit Epitaph als 2 Geist-Pokémon, dazu Alola Vulnona mit Zugabe, ein Phamibs mit Verhöhner sowie Dragoran und Ursaluna Blutmond. Definitiv kein leichtes Matchup. Ich entscheide mich in Runde 1 für Setraking und Morbites gegen seine Epitaph und Phamibs. Zug 1 gehe ich also auf Lehmbrühe und Mogelhieb in Phamibs, aber er protected beide Pokémon. Dadurch kann ich aber recht sicher Quaxo für Morbites reinbringen und mit Terrastella Meteorologe sein Phamibs killen, bevor es das Epitaph mit Prügler boosten kann. Er terrakristallisiert sein Epitaph, aber ich ignoriere es, während Quaxo die Zornesfaust gut tankt. Vulnona kommt rein und ich wechsle mein Setraking auf Morbites und das Vulnona geht auf Blizzard, welches mein Morbites mit einer Wahrscheinlichkeit von 10% einfriert, was ein Riesenproblem ist. Epitaph geht auf Quaxo und Abgesang kommt raus. Das große Problem ist, dass Frost broken ist. Solange ich eingefroren bin, kann ich nichts machen und habe jede Runde eine 20%ige Chance, um aufzutauen. Was halt aber auch einfach mal nicht passieren kann. Mein Plan wäre gewesen, mit Mogelhieb auf Epitaph zu gehen und mein Quaxo in Fuegro zu wechseln, um danach nochmal Mogelhieb auf Epitaph zu drücken. Dadurch hätte er mein Morbites nicht killen können und ich hätte sichere 2 KOs auf die beiden Pokémon bekommen. Und für den Play gehe ich in der Hoffnung, dass ich auftaue und mein Plan irgendwie aufgeht. Fuego kommt rein und ich bleibe eingefroren. Blizzard kommt raus und friert auch noch mein Fuego ein, während Epitaph mein Morbites killt. Sehr, sehr unlucky und ich bin jetzt stark im Nachteil, aber wechsle Setraking wieder ein. Ich entscheide mich auf mein Glück zu hoffen. Ich wechsle Quaxo ein für den Regen und gehe auf Lehmbrühe, weil ich damit seine Genauigkeit senken kann. Das klappt aber nicht wie gehofft und er KO't beide Pokémon. Damit habe ich nur noch ein eingefrorenes Fuego und verliere Runde 1. Da ein Match aber wie gesagt aus einem Best of 3 besteht, kann ich immer noch gewinnen. Ich ändere mein Lead zu Bridoradon und Morbites und er bleibt bei denselben 2. Ich gehe direkt offensiv auf Mogelhieb in Phamibs und Terra Elektro Stromstrahl in Epitaph, was aber nicht ganz reicht. Aber mein Morbites überlebt auch ganz knapp. Ich wechsle Morbites in Quaxo und KO sein Phamibs mit einem zweiten Stromstrahl, während er mein Quaxo mit Zornesfaust auf halbes Leben hittet. Sein Vulnona kommt rein und ich entscheide mich, mein Morbites zu opfern und mit Bridoradon auf Schutzschild zu gehen. Ich fange eine Zugabe ab und Morbites stirbt. Ich muss es auf Fuegro, damit er keine Zugabe auf Bridoradon einsetzen kann. Aber dadurch booste ich sein Epitaph, welches die Fähigkeit Siegeswille hat. Ich predikte, dass sein Epitaph auf Schutzschild geht, wodurch ich das Vulnona mit Mogelhieb und Lichtkanone KO, weil es kein Schutzschild kann. Ich könnte auch nur Mogelhieb drauf machen und sein Epitaph KO'en. Aber ich glaube, dass ihm das Epitaph zu wichtig ist und er sicher spielen will und eben auf Schutzschild geht. Der Zug beginnt und sein Epitaph geht nicht auf Schutzschild. Sein Vulnona stirbt, aber er ist auf Risiko gegangen und kann jetzt mein Fuego rausnehmen. Jetzt ist es ein 2 gegen 2 und wir sind in einer komischen Situation. Ich two-shotte sein Ursaluna mit Meteorologe und bin schneller. Sein Epitaph stirbt von einem Stromstrahl, mit dem ich auch schneller bin. Andererseits kann sein Ursaluna mein Bridoradon auf 1 HP bringen und im nächsten Zug mit der Prioritätsattacke Vakuumwelle finishen, wenn er sein Epitaph diesen Zug beschützt. Wenn er das macht, könnte ich auch sein Ursaluna mit beiden angreifen und im nächsten Zug gewinnen. Wir haben eine 50-50 Situation. Entweder er geht mit Epitaph auf Schutzschild oder eben nicht. Wir beide müssen hoffen, dass wir den richtigen Call machen. Ich entscheide mich, beide anzugreifen. Der Zug beginnt
und sein Epitaph setzt Schutzschild ein. Sein Ursaluna tankt die Attacke wie erwartet und bringt Bridoradon auf 1 HP. Ich habe jetzt keine Möglichkeit mehr zu gewinnen und verliere das erste Match des Tages. Damit stehe ich 0:1. Es waren zwar beide Runden etwas unglücklich, aber ich habe auch nicht perfekt gespielt. Ich muss mich definitiv raffen und das zweite Match noch besser spielen. Auf dem Papier hatte ich ein schweres Matchup und beide Runden waren close, also bin ich nicht allzu traurig über das erste Match. Ich gehe also trotz allem mit einem guten Gefühl in Runde 2. Mein nächster Gegner spielt ein interessantes Team mit Walschall Epitaph, Walbrille Trikephalo, ein relativ offensives Garados und ein Setup Ramot. Zusätzlich etwas Support durch Gortrum und Electek. Er hat aber nur 2 Antworten auf Wegsperre von Morbites. Einmal Epitaph als Geist-Pokémon und Gortrum durch die Attacke Kehrtwende. Also entscheide ich mich für Runde 1 komplett auf Abgesang zu gehen. Ich starte mit Quaxo und Hutsasa gegen Epitaph und Garados. Der Plan ist, durch Wutpulver einen Angriff mit Hutsasa zu nehmen, wodurch mein Fluchtknopf sich aktiviert, ich Morbites reinbekomme und ich im selben Zug Abgesang rausbekomme. Zug 1 beginnt und Kehrtwende kommt auf Hutsasa. Hier übrigens eine wichtige Interaktion mit Fluchtknopf. Eigentlich bewirkt Kehrtwende, dass sein Pokémon ins Auswechselt, aber weil Fluchtknopf zuerst aktiviert wird, negiert das den Effekt der Attacke und er bleibt drin. Also Morbites kommt rein, nimmt einen Terra-Ausbruch von Garados und Abgesang kommt raus. Sein Epitaph muss wegen dem Walschall auf Kehrtwende gehen, also wechselt es zu 100%. Ich gehe also mit Mogelhieb auf Garados und wechsle Quaxo in Fuegro, damit ich die nächste Runde nochmal mit Mogelhieb jemanden treffen kann. Sein Epitaph wechselt jetzt auf Trikephalo und der Abgesangscounter ist auf 2. Ich entscheide mich im nächsten Zug zu predikten, dass er mit Finsteraura Morbites killen will. Also drücke ich Mogelhieb auf Garados, damit es nichts machen kann, und gehe auf Terra Unlicht und Bizarro-Raum mit Morbites. Und es kommt wie gedacht, die Finsteraura macht wenig Schaden und ich bekomme Bizarro-Raum raus. Der Abgesangscounter ist bei 1, das heißt sein Garados stirbt am Ende vom Zug und ich muss Morbites rauswechseln, damit es überlebt. Ich wechsle auf Hutsasa, weil es jetzt das schnellste Pokémon auf dem Feld ist, und gehe auf Schutzschild mit Fuegro, mit dem ich beide Attacken abfange. Garados stirbt und sein Epitaph kommt raus. Hutsasa lässt Epitaph einschlafen und ich gehe mit Abgangstirade zurück auf Quaxo, während das Trikephalo guten Schaden auf Hutsasa macht. Da Quaxo wieder auf dem Feld ist, kann ich Abgesang einsetzen und Trikephalo schlafen schicken. Im nächsten Zug wechsle ich zurück auf Morbites und heile es direkt mit Pollenknödel. Er wechselt Trikephalo auf Gortrum, was die einzig richtige Entscheidung für ihn war, weil Trikephalo sonst gestorben wäre. Bizarro-Raum ist jetzt zu Ende. Das heißt, ich will im nächsten Zug sicher gehen, dass es wieder aktiv wird. Sein Gortrum greift mit Grasrutsche sein eigenes Epitaph an und boostet damit die Zornesfaust, welche nicht für Hutsasa ausreicht. Dadurch kann ich ihn wieder schlafen schicken und aktiviere Bizarro-Raum. Danach wechsle ich Fuegro wieder ein und mache etwas Schaden auf sein Gortrum, während der Trikephalo zurückholt und mit Holzhammer Fuegro angreift. Ich kann Gortrum auf Low HP bringen mit Abschlag und Psychokinese, wonach er mit Kehrtwende auf sein Epitaph wechselt und sein Trikephalo aufwacht und mein Fuegro rausnimmt. Dadurch bekomme ich aber Quaxo rein und sein Trikephalo ist jetzt auf -2 Spezialangriff, was jede Runde schlimmer wird, weil er durch Walbrille auf Draco Meteor gehen muss. Dadurch kann ich in den nächsten Runden den anderen Slot fokussieren und er hat keine Chance mehr zu gewinnen. Ich führe also 1:0. Weil der Lead gut funktioniert hat, bleibe ich dabei gegen sein Trikephalo und Gortrum. Zug 1 gehe ich auf Doppelschutzschild, weil sein Gortrum Mogelhieb hat und ich dann auch sehe, auf was Trikephalo sich festlegt. Ich blocke Mogelhieb und Finsteraura. Danach entscheide ich mich für Terra Pflanze, damit sein Gortrum mich nicht KO'en kann, und gehe testweise auf Pilzspore auf Trikephalo, aber ich rechne sowieso damit, dass Hutsasa ausgewechselt wird durch Fluchtknopf. Gortrum setzt jetzt Grasrutsche auf Hutsasa ein. Das bedeutet für mich, dass er vor seinem Trikephalo angreifen möchte, damit mein Morbites rausbaiten und es mit Finsteraura KO'en kann. Das predikte ich aber und wechsle Fuegro ein, welches die Finsteraura eben abbekommt. Abgesang ist nun aktiv, aber kein Pokémon ist auf dem Feld gefangen. Da er sehr wahrscheinlich beide Pokémon wechseln möchte, wechsle ich ebenfalls Quaxo aus und setze dazu Abgangstirade ein. Aber auf wen? Das Problem ist jetzt, wenn ich die falsche Seite auswähle, könnte da ein Epitaph reinkommen, welches sich dann durch seine Fähigkeit direkt auf +3 Angriff boosten würde. Ich entscheide mich für den Trikephalo-Slot. Und tatsächlich kommt genau da das Epitaph rein und seine Fähigkeit wird zweimal ausgelöst. Ich stehe jetzt sehr schlecht da. Ich versuche noch ein paar Runden was rauszuholen, aber am Ende nehme ich zu viel Schaden auf Dauer und verliere Runde 2.
Für die letzte Runde entscheide ich mich, meine Strategie zu wechseln und auf Setra King zu setzen. Mein Setra King und Morbites gegen sein Lead von der Runde zuvor. Wie eben bietet sich Doppelschutzschild gut an und ich sehe direkt sein Terra. Außerdem fange ich Mogelhieb und Finsteraura ab. Und ja, ganz kurz, für den nächsten Zug schäme ich mich schon ein bisschen. Der offensichtliche Play wäre jetzt, mein Morbites auf Quaxo auszuwechseln, damit Setra Kings Fähigkeit aktiviert wird und ich mit Meteorologe direkt Trigefalo wegbekomme. Aber ich habe Angst, dass mein Gegner das sieht und im Anschluss mit Holzhammer das Quaxo rausnimmt. Unter etwas Zeitdruck habe ich mich dann dazu entschieden, erst Hutsasa einzuwechseln, damit ich sehen kann, was er macht und im Anschluss relativ sicher Quaxo reinbekommen. Ich gehe also auf Terra Stella und hoffe, dass er mit Grasrutsche auf Setra King geht und mit Trigefalo auf Hutsasa und ich im Anschluss auf Quaxo wechsle und trotzdem Meteorologe rausbekomme. Offensichtlich klappt das überhaupt nicht und ich mache quasi gar keinen Schaden und habe fast ein totes Setra King. Wenigstens bekomme ich im Anschluss Quaxo rein, aber ich liege weit hinten. Ich wechsle Setra King aus und hoffe, dass er nur mit Grasrutsche auf den Slot geht, damit ich Morbites sicher reinbekomme und Abgesang einsetzen kann. Der Play klappt, Grasrutsche geht auf Morbites und Finsteraura geht auf Quaxo. Aber ich schrecke zurück und bekomme Abgesang nicht aktiviert. Unfassbar schlechte Situation, aber es ist noch nicht vorbei. Ich wechsle auf Hutsasa und kann mit Mogelhieb auf Trigefalo, während ich Holzhammer gut abgefangen bekomme. Wenigstens kann ich jetzt mit Morbites auf Schutzschild drücken und Trigefalo einschlafen lassen. Hutsasa tankt die Finsteraura und Holzhammer geht auf Schutzschild, aber Hutsasa schreckt ebenfalls zurück und ich kriege die Pilzsporen nicht raus. Damit ist es leider vorbei. Ich habe zu viel schlechte Plays gemacht, um hier noch irgendwie zurückzukommen. Ich verliere Runde 2 und stehe damit 0-2 im Turnier. Ich habe noch 6 Matches und müsste alle gewinnen, um mein Ziel von Tag 2 zu erreichen. Nach dem eben gespielten Set fühle ich mich auch nicht mehr so gut. Ich habe schlecht gespielt und unnötig verloren. Ich lasse die 2 Matches in meiner Vergangenheit und konzentriere mich auf die dritte Runde. Mein nächster Gegner spielt ein Regenteam mit Pelipper, Offensivweste Briduradon, 2 Geist-Pokémon durch Salmagnes und Monetigo sowie Fueco und Hutsasa als Support. Und ich stehe wiedermals vor keinem sonderlich guten Matchup. Aber zumindest ein Team, das ich kenne und dagegen einen Plan habe. Ich starte mit Fueco und Briduradon, weil das die 2 besten Antworten gegen Monetigo sind. Denn das Monetigo ist Terra Wasser und wird daher immer von Stromstrahl besiegt. Er startet mit Hutsasa und Monetigo. Ich gehe direkt offensiv mit Terra Elektro Stromstrahl auf Monetigo und Mogelhieb auf Hutsasa. Aber er setzt Schutzschild ein und blockt den Angriff. Ich glaube, dass er sein Monetigo als nächstes auswechselt und schützen will, um gleichzeitig mein Briduradon einschlafen zu lassen. Ich kann allerdings das Hutsasa nicht besiegen, weil es das Item Citrobeere hat und sich einfach nach einem Angriff hochheilen wird. Das heißt, ich setze mit Briduradon Schutzschild ein und gehe mit Abschlag auf Hutsasa, während er Monetigo zu Fueco wechselt. Da er jetzt aber einfach Mogelhieb und Pilzspore auf Briduradon machen kann, liegt es nahe, dass ich auswechseln möchte. Aber er kann mir auch gerade nicht viel Schaden machen, also nehme ich das in Kauf und lasse Briduradon drin und wechsle mit Abgangstirade auf Quaxo, während er den zu erwartenden Zug macht. Quaxo ist schneller als Fueco und weil er Angst vor Meteorologe hat, terrakristallisiert er zu Geist. Aber ich setze Zugabe auf ihn ein, wodurch er gezwungen ist, Mogelhieb einzusetzen, was jetzt überhaupt nichts bewirkt. Zu meinem Überraschen geht Hutsasa nicht auf Pilzspore und macht stattdessen etwas Schaden. Aber das ist tatsächlich perfekt für mich. Fueco muss wechseln und ich kann einfach nochmal auf Zugabe gehen und somit verhindern, dass Hutsasa Pilzspore einsetzt. Währenddessen gewinne ich Zeit, bis Briduradon aufwacht. Fueco wechselt wie erwartet zu Salmagnes und Briduradon schläft leider weiter. Pollenknödel macht etwas Schaden. Im nächsten Zug wacht Briduradon auf, aber leider ist Salmagnes im Regen schneller, deshalb gehe ich zunächst auf Schutzschild und er wechselt Fueco wieder ein. Ich blocke eine Rollwende mit Schutzschild und setze Abgesang ein. Aber er hat auch einfach mit Terra Geist Fueco zu viele Antworten auf Perish Trap. Ich versuche mich irgendwie umzupositionieren, aber beim mehrfachen Wechseln stirbt Briduradon und ich sehe keinen Weg mehr, um zu gewinnen. Ich verliere Runde 1 und sollte ich noch eine Runde verlieren, ist mein Ziel nicht mehr zu erreichen. Ich ändere meine Taktik und setze die nächste Runde auf Setra King und Fueco gegen seinen Monetigo und Salmagnes. Der erste Zug beginnt mit einem Ränkeschmied von Monetigo und Salmagnes wechselt mit Rollwende auf Fueco. Das habe ich predicted und wollte es direkt mit Terra Draco Meteor finishen, aber ich verfehle. Zumindest bekommt Fueco einen starken Abschlag auf sein Monetigo. Aus Angst vor Mogelhieb gehe ich mit beiden Pokémon auf Schutzschild und blocke beide Attacken. Jetzt ist der perfekte Moment, um Quaxo einzuwechseln für den Regen. Er terrakristallisiert Fueco, um nicht mehr schwach gegen Wasserattacken zu sein, aber Lehmbrühe KO't Monetigo und bringt Fueco auf niedrige KP, aber ich kassiere auch einen Abschlag. Salmagnes kommt aufs Feld und ist sogar schneller als mein Setra King. Aber das stört mich nicht. Ich lasse Setra King sterben, um sein Fueco mit Quaxo zu besiegen und mein eigenes reinzubekommen. Dadurch sehe ich einen garantierten Sieg. Salmagnes muss jetzt hier letzte Ehre einsetzen, womit er keines meiner Pokémon killen kann.
Das heißt, ich kann Mogelhieb auf Hutsasa drücken und Abgesang rausbekommen. Wie zu erwarten überlebt mein Fueco und der Play funktioniert. Wenn ihr Abgesang aktiv habt und immer noch 3 Pokémon von euch leben, gewinnt ihr immer. Im nächsten Zug muss man mit beiden Pokémon auf Schutzschild gehen und der Counter ist bei 2. Ab hier ist im Endeffekt egal, was passiert. Er dürfte auch beide Pokémon killen, denn ich habe immer noch ein Pokémon mit Schutzschild, das dann zu 100% den letzten Zug von Abgesang überlebt. Ich gewinne Runde 2 und gehe in die entscheidende. Mein Gegner wird hier erwarten, dass ich nochmal Seetracking bringe, wie in Runde 2 und einen Lead dagegen spielen. Aber das call ich und setze wieder auf Bridoradon und Fuegro gegen seinen Monetigo und Salmagnis. Der Lead könnte nicht besser sein. Bridoradon ist schneller als beide Pokémon und kann mit Stromstrahl beide one-hitten. Gleichzeitig überlebe ich auch immer eine Attacke von dem Gegner. Da Salmagnis kein Schutzschild hat, fokussiere ich es mit Stromstrahl und Abschlag. Mein Terra kommt als einziges raus, das heißt er wechselt nicht und ich kann direkt Salmagnis wegbekommen. Monetigo verschwendet Schutzschild und ich stehe sehr gut im Game. Zu meinem Überraschen kommt hier sein eigenes Bridoradon. Das heißt, egal was er macht, ich kann hier das Monetigo KO'en, wenn er nicht wechselt. Er wechselt auf Fuegro und ich auf Quaxo für den Regen. Somit bekomme ich direkt den KO auf Fuegro und Bridoradon macht nur wenig Schaden. Monetigo kommt zurück, aber er kann nicht mehr gewinnen. Monetigo setzt kein Schutzschild ein und ich kann es KO'en. Er bekommt zwar dafür Quaxo, aber das ist egal. Ich kann jetzt einfach auf Mogelhieb gehen und mit 2x Drachenpuls das Spiel beenden. Ich gewinne Runde 3 und stehe 1:2 im Turnier. Und endlich ein Erfolg, so darf es wirklich weitergehen. Das Matchup war zwar auch nicht leicht, aber wenigstens kannte ich es und wusste, wie ich gewinnen kann. Ich gehe weiter zu Runde 4 und mein Gegner hat das genau gleiche Team wie der davor. Gut, das wird wieder kein leichtes Match, aber ich kann natürlich gewinnen. Mein Plan hier bleibt gleich mit Bridoradon und Fuegro und den Lead vom Gegner kennen wir ebenfalls. Ich entscheide mich hierbei ein bisschen um, da ich noch nicht weiß, wie der Gegner spielen will. Ich wechsle Fuegro auf Morbites, falls mein Gegner auch raus möchte. Er bleibt aber drin und mein Terra Elektro wird aktiviert, um sein Magnus zu KO'en. Monetigo macht beachtlichen Schaden mit Spukball, aber das ist okay. Pelipper kommt rein und deshalb habe ich Morbites reingeholt. Ich habe jetzt Mogelhieb bereit, welches Pelipper trifft und sein Fokusgurt bricht. Sein Monetigo geht komischerweise nicht auf Schutzschild, das heißt es stirbt hier einfach. Bridoradon kommt als sein letztes Pokémon raus. Ich kille sein Pelipper und der Gegner hat keine Chance mehr zu gewinnen. Sein Stromstrahl kommt zwar raus, aber er kann kein 1 gegen 4 gewinnen. Ich hole mir Runde 1 sauber ab. Für Runde 2 bleibe ich bei meinem Lead, aber mein Gegner startet mit Fuegro und Hutsasa. Die beiden Pokémon machen nicht gerade viel Schaden, das heißt ich wechsle Quaxo ein und nehme die Pilzspore von Hutsasa in Kauf und kassiere einen Mogelhieb. Quaxo schläft natürlich und kassiert eine Abgangstirade, während ich die Beere von Hutsasa wegschlage. Sein Hutsasa wechselt jetzt raus für Fuegro und er bekommt den Rückenwind. Ich verschwende mein Schutzschild und Quaxo schläft weiter. Mein Fuegro überlebt gerade so Meteorologe und seins wechselt er auf Hutsasa. Leider schläft Quaxo weiter, aber durch seinen Wechsel kann ich Morbites reinholen und beide Gegner mit Wegsperre festhalten. Ich setze Mogelhieb auf Hutsasa ein, damit es nichts einschlafen lässt und tanke einen Orkan, während Abgesang aktiv wird. Der Regen hört auf und jetzt hat der Gegner keine Möglichkeit mehr konstant Schaden auf meine Pokémon zu machen. Pelipper hat nur Meteorologe, welches jetzt quasi keinen Schaden mehr macht und Orkan, welches jetzt verfehlen kann. Hutsasa auf der anderen Seite macht sowieso wenig Schaden. Ich beschütze beide Pokémon und der Counter geht auf 2. Er hat versucht, mein Morbites zu killen, was auch seine einzige Möglichkeit ist, hier noch irgendwie rauszukommen. Und da er das eben versucht hat, kann ich Hutsasa mit Zugabe auf Pollenknödel zwingen. Der Counter ist jetzt bei 1, das heißt beide seiner Pokémon sterben in der nächsten Runde. Ich entscheide mich allerdings, auch das Morbites zu opfern, um Bizarroram einzusetzen. Mein Fuegro überlebt knapp eine Attacke und durch seinen eigenen Rückenwind sind meine Pokémon jetzt im Bizarroram schneller. Und deswegen haben Salmagnis und Fuegro keine Chance mehr, das Game hier zu gewinnen. Ich gewinne Runde 2 und damit auch das Match. Somit stehe ich 2:2 im Turnier. Es ist immer noch schwer, mein Ziel zu erreichen, aber wir kommen näher. Die nächste Runde steht an und mein Gegner hat wieder ein Team, das ich kenne. Ein Sonnenteam, welches Marco Silva gebaut hat und auch schon Riesenturniere gewinnen konnte. Das Team ist zwar gut, aber zum ersten Mal an diesem Tag habe ich ein wirklich gutes Matchup. Witzigerweise hat Wolfglick in Toronto zweimal gegen Marco Silva gewonnen und das zweite Mal war sogar im Finale. In meiner Vorbereitung auf das Turnier habe ich auch das ein oder andere Mal dagegen gespielt. Ich habe also einen Plan für das Team. Ich starte mit Seetracking und Morbites gegen Fuegro und Papunga. Ein guter Start von ihm, denn wegen Mogelhieb und Schlafbruder will ich hier beide Pokémon schützen. Ich blocke 2 Angriffe und es ist sehr gut, dass er nicht auf Rückenwind gegangen ist. Dadurch kann ich Morbites für Quaxo rauswechseln und bin jetzt schneller als sein Papunga. Mit Terra Stellar Draco Meteor geht es K.O. und er wechselt durch Abgangstirade auf Glurak. Ich wechsle beide Pokémon aus, weil ich denke, dass Kotel hier reinkommen wird. Und er wechselt Fuegro auf Ursaluna. Gut, okay, das hat jetzt nicht so gut geklappt, aber es heißt auch, dass er nichts hat, um einen Regen wegzubekommen.
Luftschnitt macht guten Schaden, aber das ist okay. Ich Mogelhieb sein Glurak, während er ein starkes Erdbeben macht. Abschlag kommt auf Ursaluna, weil ich gedacht hatte, dass er Terra Geist gehen möchte. In der nächsten Runde opfere ich Fuego und beschütze Morbites, um sicher meinen Setraking einzuwechseln. Hier wird jetzt eine Lehmbrühe beide Pokémon killen und wechseln kann er auch nur auf Fuego, das auch massiv Schaden nehmen würde. Er terrat sein Ursaluna zu Geist, aber solange ich treffe, kill ich ihn trotzdem. Lehmbrühe kommt raus und verfehlt Glurak. Ursaluna stirbt, also kann ich damit leben, denn dieser KO war definitiv wichtiger. Glurak verfehlt zudem ebenfalls und Psychokinese bringt ihn auf Hälfte Leben. Ich muss nur noch auf Doppelschutzschild gehen und habe das Spiel gewonnen, weil ich einfach Quaxo wieder einwechseln kann und mit Meteorologe beide wegbekomme. Ich gewinne Runde 1. In Runde 2 entscheide ich mich für Setraking und Quaxo, weil das der bessere Lead gegen seinen ist, den er beibehält. Er will sehr wahrscheinlich entweder Rückenwind rausbekommen oder Sonnentag und mit Fuego das Setraking treffen. Ich calle das und setze Schutzschild ein. Es kommt wie erwartet und dadurch kommt direkt eine Zugabe auf Papunga, wodurch ich ihn zwinge, den Zug darauf zu wechseln, weil er Sonnentag die nächsten Runden einsetzen müsste. Er bringt Glurak rein und ich wechsle Quaxo in Fuego. Ich wusste, dass er wechselt und gehe direkt auf Terrastella Dracometeor, um das andere Pokémon direkt zu KO'en. Sein Fuego wechselt mit Abgangstirade raus auf Papunga und kommt direkt wieder rein. Setraking setzt Schutzschild ein und er bekommt Rückenwind raus. Sein Fuego schlägt meine Schutzbrille weg und ich sein Tarnumhang. Ich wechsle Morbites rein und es frisst direkt Schlafpuder mit Abschlag, während ich seine Beere wegschlage. Ich lasse Morbites sterben und will den Ursaluna-Switch predikten, was aber nicht passiert. Er hat aber nur noch einen Zug Rückenwind und die Sonne ist auch weg. Das heißt, ich kann Setraking beschützen und mit Abgangstirade auf Quaxo wechseln, um im nächsten Zug das schnellste Pokémon zu sein. Beide Attacken werden geblockt und mein Plan geht auf. Er wechselt sein Kurtel ein, welches aber direkt stirbt und Setraking überlebt mit einem KP, während Quaxo quasi keinen Schaden macht. Sein Papunga trifft leider Schlafpuder und überlebt Meteorologe, was jetzt durch die Sonne sehr effektiv ist. Abschlag nimmt mir außerdem Überreste weg. Hätte Schlafpuder nicht getroffen, wäre das Game übrigens vorbei, denn ich wollte auf Abgesang gehen. Ich verschaffe mir etwas Zeit mit Schutzschild, während Quaxo weiterschläft. Im nächsten Zug stirbt zwar mein Setraking, aber sein Papunga ebenfalls, weil mein Quaxo aufwacht. Jetzt ist es ein 2 gegen 1, was er nicht mehr gewinnen kann, also gibt er auf und ich gehe als Sieger aus dem Match. Damit stehe ich 3:2 im Turnier und bin endlich wieder mit einer positiven Winrate dabei. Aber ich muss immer noch die nächsten 3 Spiele gewinnen, um weiterzukommen. Für Runde 6 habe ich leider keine Aufnahme, weil das Match gegen sein Team relativ lang ging. Aber ich kann euch sagen, ich habe gewonnen. Ich weiß auch wirklich nicht mal alles aus dem Match, weil es sich eben gezogen hat. Aber es war auch nicht wirklich unterhaltsam, muss man einfach sagen. Ich hoffe, ihr könnt es verzeihen. Ich stehe jetzt aber nichtsdestotrotz 4:2. Noch 2 Games werden heute gespielt. Und auch wenn mein Start in das Turnier miserabel war, ist mein Ziel greifbarer geworden. Runde 7 beginnt und mein Gegner spielt ein Team mit Lebenorb Monetigo, Terra Geist Offensivwest Ursaluna Blutmond, Fokusgurt Sneeboss, Dragoran mit dem gezinkten Würfel sowie Hutsasa und Fuego als Support. Kein leichtes Matchup und vom Prinzip ähnlich wie das Team von Match 1. Ich starte mit Briduradon und Fuego als meine beste Antwort gegen Monetigo. Mein Gegner bringt aber Hutsasa und Ursaluna. Ich wechsle auf Quaxo und er terrat sein Ursaluna zu Geist. Ich predikte das und setze Mogelhieb auf Hutsasa ein, während er mit Erdkräfte guten Schaden macht. Mein Gegner bringt Sneeboss rein und ich terra Quaxo zu Pflanze, weil ich Angst vor Hutsasa hatte. Abgesang kommt raus und er killt mein Fuego. Das Problem ist aber, dass dein Ursaluna wechseln kann, sonst wäre das hier eine gute Position für mich. Ich kann trotzdem Mogelhieb auf Sneeboss einsetzen und zwinge Ursaluna auf Erdkräfte zu gehen, was aber guten Schaden macht. Dragoran kommt rein und Sneeboss bringt mich auf niedrige KP, stirbt aber danach. Ich hatte gehofft, dass Dragoran auf Rückenwind geht, damit ich ihn mit Zugabe trappen kann, aber er geht auf Schuppenschutz, was verfehlt. Morbites macht zwar gut Schaden auf Hutsasa, aber schläft danach ein. Quaxo stirbt und ich gebe auf, weil ich keine Möglichkeit sehe zu gewinnen. Ich liege 0:1 hinten und ändere meinen Plan. Runde 2 starte ich mit Setraking und Fuego gegen den gleichen Start vom Gegner. Ich wechsle Quaxo ein und gehe aggressiv mit Terrastella, aber er terrat ebenfalls. Meteorologe reicht wegen seinem Terra nicht ganz aus, aber ich überlebe auch, während Hutsasa Pilzspore auf Quaxo macht. Morbites ersetzt Setraking und fängt eine Attacke ab, Quaxo schläft und Ursaluna wird geheilt. Ich stehe mit dem Rücken zur Wand. Ich muss riskant spielen und wechsle Fuego ein, um meine Pilzspore abzufangen. Aber er geht auf Wutpulver und lenkt damit meine Zugabe um, was ein starker Zug von ihm war. Blutmond nimmt währenddessen ungefähr die Hälfte von Quaxos Leben. Und ich sage es wirklich nur ungern, aber ich sehe hier keinen wirklichen Weg raus. Ursaluna kann ich nicht auf dem Feld einsperren und mein Setraking stirbt durch eine Prioritätsattacke von ihm. Außerdem hat er noch alle 4 Pokémon. Ich muss mir leider eingestehen, dass ich verloren habe.
Ich versuche noch ein paar Plays, aber ich kann nicht zurück ins Spiel finden und verliere das Match. Ich habe jetzt endgültig verloren und kann mit einem Stand von 4-3 mein Ziel nicht mehr erreichen. Die Teams der Gegner waren zwar schwer zu besiegen, aber ich darf es nicht als Ausrede nehmen. Ich hätte deutlich besser spielen können. Ach übrigens, das letzte Match habe ich auch gespielt und verloren, aber da war ich auch fairerweise nicht mehr so konzentriert. Damit beende ich die Frankfurt Regionalmeisterschaft mit einem Stand von 4 Siegen und 4 Niederlagen. Also damit danke fürs Zusehen und bleibt gespannt auf das nächste Mal.